Was immer ich auch tue, ich schaue nur noch zu. Das Spiel beginnt von vorn, Liebe oder Zorn. Und Seele oder Zahl, der Sieger hat die Wahl. Wir sind die Dinobos! Ich bin Anna Milva Gomez und spiele die Donner. Ich bin die Susa Meier und spiele die Tanja. Und ich bin Jacqueline Braun und ich spiele die Rosi. Hi, ich bin Madeleine. Ich spiele Sophie und ich werde heiraten. Und dafür suche ich meinen Vater, der mich zum Altar führt. Hochzeit! Da ist dann eine Hochzeit. Eine Hochzeit, ja. Eine Hochzeit! Ich spiele den Sky, den Verlobten von der Sophie. Und ob sie den Antrag annehmen wird, wird man noch sehen. Ich verrate noch nicht. Ja, wer das ist, ist eine Überraschung. Der Sieger hat die Wahl. Der Sieger hat die Wahl. Der Sieger hat die Wahl. Ich spiele einen der drei Väter von Sophie, meiner Tochter. Und ob ich der Vater bin oder nicht, das werden wir dann sehen. Ich bin Martin Mulya. Ich spiele den Bill Anderson, einen der drei möglichen Väter. Ich bin einer der drei möglichen Väter und werde auf eine griechische Insel eingeladen. Und ich freue mich schon irrsinnig darauf und natürlich auch auf die Abermusik. Wer der Vater ist? Ich glaube, es zu wissen. Ja. Na, ich finde es ja wunderbar, dass das keiner weiß und dass das, ähm... Ich weiß es aber auch nicht sicher, aber ich glaube es zu wissen. Nein, nein, ich auch nicht, ich auch nicht. Wen würden wir denn gerne als Vater haben? Na, das ist jetzt. Der griechische Fischer. Aber gehört einfach zu meiner Kindheit dazu. Ich habe mit fünf, sechs, sieben so eine Aber-Best-Hits-Album-CD gehabt. Und die ist einfach rauf und runter gelaufen. Dass selbst mein Vater, der ein sehr großer Aber-Fan war, gesagt hat, können wir mal irgendwann wieder was anderes hören? Also man hat ja diese Aber-Hits die ganze Zeit im Kopf. Das sind ja über 26 Hits. Und man kriegt die auch nicht mehr aus dem Kopf weg. Und das ist ein gutes Gefühl, wenn man den ganzen Tag leicht beschwingt durch die Gegend läuft. Aber war in meiner Jugend allgegenwärtig, obwohl ich auch Stones und Hendrix gehört habe. Lieblingssong ist Money, Money, Money. Plattencover. Früher gab es ja das schwarze Ding mit dem Loch in der Mitte. Da gab es ja noch Platten. Ich habe sie alle. Ich habe sie alle. Und auf dem Cover, wo The Winner Takes It All drauf ist, ist noch Salz von meinen Tränen, von meiner ersten großen Lieben drauf. Oh mein Gott. Wirklich. Ich habe das geliebt, diesen Schmacht-Fans. Großer. Genau. Sommer, Sonne, Spaß. Leidenschaft, wunderbare Musik und sehr gute Laune. Wer kann dich, dir entziehen, du bist die Dancing Queen. Ich habe das geliebt, drei. Ich weiß selber, die Daten rein. Ich habe das geliebt,bung, die Dich nicht. Zischenія gut. Es spielt das Heiter. Wirklich.